Was geht ab? Mein Name ist Adjutotoro und willkommen zu einem neuen Video. Falls ihr euch fragt, was das da ist, das ist ein Mikrofon. Hallo, hallo. Das steht da, weil die Kamera dort ist und da der Bildschirm ist und ich noch dann in den Bildschirm reinrede. Das heisst, der Ton wird nicht so gut sein. Darum steht das da, blendet es einfach in eurem Kopf aus, ihr seht noch dann eh den grossen Bildschirm von dem her. Heute gibt es wieder mal ein neues Photoshop-Video, weil das letzte Photoshop-Video ist, wie wir hier auf meinem Kanal sehen, schon unglaubliche 3 Monate her. Dann habe ich den Martin zu Pikachu gefotoshoppt. Heute habe ich mir mal ein bisschen etwas anderes überlegt. Heute photoshoppen wir keine YouTuber, sondern heute photoshoppen wir keine YouTuber, heute photoshoppen wir bekannte Leute zu einem Emojis. Ich habe mir hier drei Emojis rausgesucht. Eine ist das hier mit dem. Ich weiß nicht genau, was das jetzt ist. Also Heiligenschein und hier, jo. Das auf jeden Fall. Dann hier der Streber natürlich. Und hier das Smiley. Also wir wollen drei Leute photoshoppen, bekannte Leute. Und ich würde sagen, wir fangen direkt an mit dem hier. Wer passt in das Smiley rein? Ich würde sagen, wir probieren das mal mit dem Roger Federer. Ich meine, wenn ich Roger Federer ins Thumbnail reinschreiben kann, dann bekommt das Video schon genug Klicks. So, das Foto ist jetzt im Photoshop drin. Ich muss jetzt mit dem Foto das da machen. Das heißt, ich muss auf jeden Fall als Erstes mal das Maul ein bisschen so ründer machen, wie wir es da gesehen haben. Ja, schön länger und immer noch länger. Das muss wirklich ordentlich lang werden. Oh ja, oh mein Gott. Wie der aussieht, das Maul sieht schon mal gut aus. What the fuck, was sind das für Augen? Wer hat die Emojis gemacht? Machen wir die Augen ein bisschen ründer. Wir sollten hier vielleicht noch die Augen so ein bisschen in der Ecke noch ein bisschen mehr. Hä? What the fuck? Dann hätten wir schon mal das Grundgesicht. Ich weiß nicht, ob das so aussieht. Sieht jetzt nicht ganz aus, aber ist auch egal. Wir brauchen auf jeden Fall jetzt auch noch eine Zunge. Ich denke, das Bild ist nicht allzu schlecht. Und dann passt das dort genau. Ich meine, also ich würde sagen, wer das Smiley und das nicht als gleich setzt, dann weiß ich auch nicht, das ist natürlich 1:1 so schön. Ich würde sagen, der Roger Federer ist fertig und wir machen das Nächste. Das wäre das hier. Und welcher prominenter Mensch könnte man für das hier nehmen? Da eignet sich natürlich niemand besser als der Ask Switzerland. Das Foto muss es sein und wie man auf dem Smiley da oben sieht, sieht man, der hat keine Augenbrauen. Das heißt, es tut mir leid, ich will da niemanden angreifen körperlich, aber die Augenbrauen, die müssen jetzt einfach einmal weg. Ja. Okay, das sieht echt nicht gut aus. Oh mein Gott. Okay, das ist halt. Brauchen wir noch eine schöne Brille. Oh mein Gott, ich glaube, die Brille hier passt wirklich 1:1 zu dem Emoji. Wunderbar, die Brille. Ich würde sagen, die Zähne hier kann man auf jeden Fall schon mal ziemlich gut brauchen. Die müssen wir einfach nur noch ausschneiden. Okay, die Zähne sind auf jeden Fall way zu groß, aber das kann man noch ein bisschen beheben, habe ich das Gefühl. Verflüssigen. Wow, amazing! Also, das ist natürlich ein ganz schöner Lionel. Was ist das? Es sieht einfach gar nicht wie das aus, aber es sollte sein. Okay, ich bin offiziell, glaube ich, schlecht angemeldet beim Photoshoppen. So, okay, das ist jetzt natürlich 1:1 das Smiley, unverwechselbar. Man merkt zwar nicht mehr, dass es Ask Switzerland ist, aber ist jetzt eigentlich auch egal. Ich würde sagen, wir gehen jetzt zum Nächsten und beziehungsweise zum Letzten. Das ist das mit dem Heiligenschein und da muss ich kurz überlegen, wer wir für das könnte nehmen. Christa Rigozzi. Ich meine, wer eignet sich besser als ein Beauty-Model? Jetzt müssen wir ein bisschen das Gesicht finden. Okay, es muss einfach gerade von vorne sein. Ist das gut oder ist das gut? So, dann haben wir es auch schon drin. Man sieht, wunderbar, schönes Bild in dem Moment. Aber wir müssen jetzt das natürlich ein bisschen anpassen. Und zwar muss als Erstes einmal die Nase entfernt werden. Ich weiß zwar nicht, ob ich das kann, aber ich probiere es mal einfach. Okay, ich bin, glaub, offiziell als schlechtester Photoshopper angemeldet. No. Oh mein Gott! Ich würde sagen, wir lassen das einfach einmal so, das merkt man gar nicht, dass das gefotoshoppt ist. Ich meine, also das Lachen ist natürlich wunderschön. Mal schauen, ob das geht. Ja. Ja, dann nehmen wir das einfach mal so. Das merkt man ja schließlich immer noch nicht, dass das Photoshop ist. Jetzt müssen wir mit den Augen noch machen. Yeah. Wow. Amazing. So, jetzt ist es nur noch ein bisschen weiter oben, damit das Ganze ein bisschen mehr an einem Emoji-Look kommt. Und ich würde sagen, es sieht schon mal gar nicht schlecht aus. Jetzt müssen wir schauen, ob es da irgendwo einen Heiligenschein. Ist das so geschrieben oder bin ich dumm? Okay. Ich habe jetzt einfach mal den hier genommen. Ich weiß nicht, ob der gut ist oder nicht. So. Und weg. Jetzt haben wir das auf jeden Fall schon mal. Sieht das so aus? Ja gut, ich würde sagen, es sieht vielleicht nicht gerade genau so aus, aber man kann es auf jeden Fall machen. Ja. Jetzt müssen wir den ganzen Ring natürlich ein bisschen kleiner machen, weil der sonst way zu groß ist. Zu groß ist. So, jetzt hat sie den Heiligenschein um den Kopf und ich würde sagen, das sieht eigentlich nicht mal so schlecht aus, obwohl ich finde, dass es eigentlich schlecht aussieht. Macht keinen Sinn. Keine Ahnung, was das ist, und ich glaube auch, keiner würde das hier zu dem Emoji zuordnen. Das hat auf jeden Fall nicht sehr gut funktioniert, aber ich würde sagen, wir schauen uns die ganze nochmal an. Beziehungsweise, ihr seht sie jetzt. Viel Spaß beim Schauen. Vamos a bailar. Das war es vom Video. Ich hoffe, ihr schaltet beim nächsten Video ein. Und Roger Federer, hast du noch etwas zu sagen? Ja, also, ist klar, oder? Wir sehen uns dann beim nächsten Video. Fahr dich Tor. Jo.